Du spielst ein Musikinstrument und du liebst Jazz und du liebst Blues. Gerne möchtest du mit deinem Instrument, ganz gleich ob du Gitarre, Klavier oder Saxophon spielst, ein gutes Jazz-Blues-Solo improvisieren können oder brauchst einfach eine professionelle, lebendig klingende Begleitband. Keine seelenlos klingenden Midi-Playbacks, sondern richtig groovende und zwingende Playlongs zum Improvisieren üben, gespielt von waschechten Profimusikern aus Fleisch und Blut. Mit Playbacks zum Improvisieren Jazz Vol. 3 Jazz Blues von Stefan Berker, dem Leiter der Global Jazz Academy Berlin, holst du dir eine erstklassige, hochkarätige Übungsbegleitband nach Hause. Du wirst begleitet unter anderem vom Piano-Korifäer Reggie Moore, Michael Clifton am Schlagzeug, Earl Bostic am Kontrabass und natürlich Stefan Berker ebenfalls am Piano. Zahlreiche Improvisations-Hörbeispiele von Saxophon, Trompete, Gitarre, Piano etc. sorgen für zusätzliche Inspiration. Die Übungs-CD, die sowohl in 1A-CD-Qualität im Musikalienhandel oder direkt über Tunester Records als auch in MP3-Qualität per Download in allen gängigen Download-Stores erhältlich ist, liefert dir die gängigsten Akkordfolgen des Jazz Blues in typischen Tonarten als Übungswiese für deine solistischen Höhenflüge. Die Akkordfolgen findest du im CD-Booklet abgedruckt. Auf der Homepage von Tunester Records kannst du dir zusätzliche Liedsheets und einige Notenbeispiele kostenlos herunterladen. Dazu gibt es auch etliche Hinweise und Tipps zum Improvisieren üben, zum Beispiel über die zu verwendenden Tonleitern. Playbacks zum Improvisieren Jazz Vol. 3 Jazz Blues ist der Standard unter den Übungs-CDs für Jazz Blues und gehört in jedes Musiker-CD-Regal. Unseres Wissens ist es europaweit mit die preiskünstigste professionelle Übungs-CD für den Jazz Blues, die von echten Musikern live eingespielt wurde. Führende Fachzeitschriften forderten ihre Leser bereits auf, dank dieses musikerfreundlichen Preisansatzes des Labels, diese CD nicht raub zu kopieren, wofür Herausgeber am Label dankbar wären. Für wenig Geld bekommst du ein hochprofessionelles Übungstool an die Hand, mit dem du jahrelang Spielfreude haben wirst. Links zum Kauf der CD findest du sowohl eingeblendet, als auch direkt zum Anklicken unterhalb dieses Videotrailers. Noch nie hat Üben so gejazzt. Die CD Playbacks zum Improvisieren Jazz Vol. 3 Jazz Blues ist erhältlich im Musikalienhandel oder direkt bei Tunes der Records www.tunesderecords.de. Ich wiederhole, www.tunesderecords.de. Die Übungs-Playalong-CD von Stefan Berger zum Thema Jazz Blues. Noch nie hat Üben so geswingt. Die Üben so geswingt. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.